Hi, mein Name ist Monika. Ich bin Gründerin von Repairables, einem Düsseldorfer Startup, der Modereparaturen so einfach macht wie Neukauf online. Wir retten eure Lieblingsstücke und eure Schränke. Mein Name ist Hassan Ergen, Streetstyle-Labelgründer, Diversity-Aktivist und ich darf heute die Monika hier auf der Königsallee in Düsseldorf als Komplize begleiten. Und gemeinsam starten wir heute Fashion Unfix, unsere Street-Interview-Serie hier auf der Königsallee. Wir wollen herausfinden, was bedeutet Mode für die Menschen, die hier einkaufen und wie nachhaltig ist Modekonsum in Deutschland.